Diktate aus dem deutschen Schrifttum. Rudolf G. Binding, Das Reitpferd. Der Kopf ist von feinem Meißel gemeißelt, die Nase gerade und schmal. Der Hals wird lang, frei und leicht getragen und wächst zwischen aufrechten, eng an den Leib anliegenden Schultern empor, die von der Macht des Rumpfes nicht auseinandergepresst werden. Die Brust ist nicht zu breit, aber tief, und auf den Schultern liegt kein Fett oder dickes Gewebe. Der Widerrist ist schmal, stark und wohl ausgebildet und läuft wie ein festes Band in den prall von Muskeln federnden Rücken. Darunter bedeckt ein tiefer, unerforschlicher Brustraum, Lungen und Herz. Dennoch scheint die Linie des Rückens nicht enden zu wollen. Das Becken ist lang und greift weit nach vorn. Frei und still trägt sich der Schweif. Gestreckte, gerade Hinterbeine streben von dem im Bug sichtbaren Knie zur Erde. Alle Gelenke sind wie herabgedrückt, stark und klar. Feines, pralles Geäder zeichnet sich unter der dünnen Haut. Die Sehnen der Vorderarme, der Hacke, sind fast mit dem Auge abzutasten, hinab zu den festen Federn der Fesseln über den runden, ruhenden Hufen.